In einer von Rivalität und Hass geprägten Gesellschaft, in einer Feindschaft aus Tradition, siegt für kurze Zeit die Liebe. Es ist mir egal, was die anderen sagen. Ich hab mich in dich verliebt. Jessie, ich liebe dich. Eine Beziehung zwischen einem bayerischen Bauernjungen und einem preußischen Mädchen, dazu verdammt, die Völker zu vereinen. Doch je stärker die Liebe, desto größer der Hass. Ja, ich hab gemeint, er ist mein Freund. Und dann ist er mit so einer Preißin zusammen. Wo haben wir den da? Verräter brauchen wir da nicht. Geh heim, schnacksel dei Aldi und halt die aus unsere Sachen raus. Ihr seid die gschissensten Freund, die überhaupt umetum laufen. Du bist nicht einmal ein Freund von uns. Da geht's schon mal los. Folgst jetzt deiner Bestimmung. Werst du Mönch. Na, das is gewiss nix für mich. Ach komm, ein Bier werst doch wohl mögen. Dann is das Beten auch nimmer so schlimm. Schmidbauer-Film zeigt eine Geschichte über wahre Freunde, große Taten und starke Gefühle. Hast du schon mal so was Schönes gesehen? Was? Das ist doch die Jessie, die sitzt doch in der Klassenreihe vor dir. Dann hab ich's bis jetzt nur von hinten gesehen. Unter weißblauem Himmel zeigen sich auch die Schattenseiten des herrlichen Bayernlandes. Schaut sie euch an, wie sie sich groß machen, als wären sie die Privatarmee von König Ludwig. Mir lassen uns von denen nicht einschüchtern, weil mir leben schon allweil da. Herrschaftszeiten. Ab Herbst 2010. Was sind denn Weißwürste? So, ja, also das ist quasi die bayerische Currywurst. Sehr gut, die nehmen wir. Viermal. Und mit viel Ketchup. Weitere Infos unter www.schmidbauer-film.de.